Jo Leute, ich bin's wieder, euer Marcel, und für diese Folge Brand New Februar 2023 habe ich natürlich wieder jede Menge geile Produkte mitgebracht. Unser Warenlager quillt quasi über vor Neuheiten. Es geht um Gehäuse, Gaming-Peripherie und PC-Hardware, also viel Spaß. Brand new. What you say? What you say? Brand new. Bring it back, bring it back. Das Aerocool Scribble ist das perfekte Gehäuse für alle, die ihren Rechner anmalen wollen. Genau das kannst du machen. Es hat eine Front und auch das Seitenteil sind aus Tempered-Glas und die werden durch die RGB-Beleuchtung des Gehäuses angeleuchtet und damit besonders hervorgehoben. Im Lieferumfang liegt ein Kreidestift dabei. Ja, und dann kannst du loslegen. Malst die Scheibe an, wie es dir gefällt. Nehmt es mir nicht übel. Ich bin nicht gerade der geborene Künstler, aber ich habe mich ein bisschen ausgetobt. Ich bin mir sicher, ihr könnt das viel, viel besser. Und gerade wenn die Beleuchtung, also eures Raumes, ausgeschaltet ist, nur der Rechner leuchtet, kommt das Ganze richtig toll zur Geltung. Das Ganze zu einem Preis von 79,90 € ist natürlich auch ein normaler MIDI-Tower. Heißt, ATX Mainboards passen hinein, die Grafikkarte kann sowohl horizontal als auch vertikal verbaut werden und es ist sogar noch ein integrierter RGB- und Lüftercontroller mit dabei. Die Ecaloup FPT-Fans von EK Waterblocks gibt es in zwei Größen, in 120 und 140 mm und jeweils mit oder ohne RGB-Beleuchtung. Und wie man es natürlich von EK Waterblocks, ja den Wasserkühlungsspezialisten, erwartet, sind diese Lüfter extra ausgelegt, um auf Radiatoren oder auf Kühlern verbaut zu werden. Denn sie können einen besonders hohen statischen Druck aufbauen, der erst dafür sorgt, dass die Luft durch die eng beieinander stehenden Fins bei zum Beispiel einem Radiator hindurchgedrückt werden kann. Die Lüfter sind Daisy-Chain-kompatibel, bringen also ein Feature mit, womit du sie aneinander schließen kannst und dann nur ein Kabel hin zu deinem Mainboard oder deinem Lüftercontroller gehen muss. Das finde ich sehr gut, ist ein Standard, der jetzt sich immer mehr bei den Herstellern durchsetzt, finde ich von daher klasse. Und die Lüfter sind einfach optisch auch sehr dezent gehalten, bringen natürlich eine RGB-Beleuchtung mit, wenn du dir das entsprechende Modell aussuchst. Und apropos Modelle, der Preis bewegt sich je nach Modell zwischen 16,90 € und 24,90 €. Die Xtrfy M8 Gaming Mäuse sind ja kabellose Mäuse für das Gaming. Sie sind super kompakt und klein, flache Bauform. Damit kommen sie auf ein Gesamtgewicht von nur 55 Gramm. Und trotz dieser kleinen Größe passt dort ein optischer Sensor mit 26.000 dpi hinein und ein Akku, der es dir ermöglicht, bis zu 75 Stunden lang zu gamen, bevor du wieder aufladen musst. Gibt es in 5 verschiedenen Farben zu jeweils 99,90 € bei uns im Shop. Und die haben ganz besondere so kleine pastellfarbene Akzente, was ich sehr interessant finde, sehr erfrischend auch und ganz besonders ins Herz geschlossen habe ich hier die Retro-Edition. Die erinnert mich direkt an den Super Nintendo oder auch an den Commodore 64. CableMod aktualisiert ihre Kabelsets und auch Einzelkabel sind natürlich erhältlich, denn wir alle wissen, die neuen Nvidia-Grafikkarten sind raus und die setzen auf einen neuen Stecker und nur dieser hat jetzt Einzug gehalten in den neuen CableMod-Sets. Die Einzelkabel starten bei 19,90 € und die Sets gehen hoch bis zu 99,90 € und natürlich setzen sie auf das gewohnte Sleeve, was wir kennen, das Mod-Mesh. In der Pro-Variante schön dick, trotzdem flexibel und vor allem schön anzuschauen. Gibt es in verschiedenen Farben, wieder ein bisschen was aufgebaut. Da könnt ihr euch also austoben. Also für alle, die sich eine neue Grafikkarte gegönnt haben und noch ein schickes neues Kabel dafür brauchen, schaut gerne mal vorbei in unserem Shop. Die ACR Pro Alice Plus von Akko ist eine mechanische Tastatur. Hier als Barebone bedeutet, du stellst es dir so zusammen, wie du möchtest. Also die Switches sind Hotswap-fähig und die Keycaps suchst du natürlich sowieso aus, nach deinen Vorlieben entsprechend. Natürlich hat sie eine RGB-Beleuchtung und auch ein abnehmbares USB-C-Kabel. Warum sie heute hier aber auf dem Tisch steht, ist, weil sie ein ergonomisches Design bietet. Dann macht das Tippgefühl angenehmer und das ist das erste Mal in unserem Portfolio, dass wir so eine mechanische, frei konfigurierbare Tastatur haben mit diesem Design. Im Lieferumfang enthalten ist auch noch eine alternative Switchplate aus Aluminium, heißt, du kannst die aus Polycarbonat schon vorinstalliert ist, abnehmen und die aus Aluminium einbauen. Und das Ganze zu einem Preis von 109,90 € ab sofort bei uns im Shop. Ja, eigentlich müsste jetzt vor mir ein Gehäuse stehen, das CSFG The Crow Gehäuse, kommt aber in einem Baukastenprinzip, nenne ich es mal, das muss man selber aufbauen und so sieht es dann aus.
Wie ihr sehen könnt, jetzt habe ich es aufgebaut. Das ist das CSFG Sucro Wandgehäuse und ihr seht, es ist ein ganz spezielles Open Frame Showcase Gehäuse und vielleicht kennt ihr das schon von unserem Gaming-System von 8PAC Frame R8. Das Gehäuse gibt es jeweils in weiß und in schwarz und ich muss sagen, beim Zusammenbau, der gar nicht so kompliziert ist, wie man vielleicht meinen könnte, ist mir wirklich aufgefallen, dass sowohl Materialgüte als auch Verarbeitungsqualität wirklich absolute Spitzenklasse sind. Also da wackelt nichts, das passt alles bis auf den letzten Millimeter. Ich meine, das erwartet man auch, denn es ist ein absolutes Enthusiastengehäuse. Es ist konzipiert worden für Custom-Wasserkühlung. Platz hat es für bis zu zwei 360 mm Radiatoren, sowohl links als auch auf der rechten Seite. Und Mainboards bis zur Größe von ATX passen hinein. Die Grafikkarte wird vertikal montiert, also dass, wenn die verbaut ist, man wunderschön den Wasserkühler betrachten kann, wie die Kühlflüssigkeit da durchfließt. Und optionales Zubehör, hier haben wir zum Beispiel die D5 Pumpendeckel und die Distroplates, werden auch jeweils links und rechts angeordnet. Also das Ganze ergibt so ein symmetrisches, fast schon gespiegeltes Gesamtbild, was einfach eine ganz spezielle Optik hat. Das möchte man auch erwarten für den Preis von 689,90 €. Das Zubehör geht bei 94,90 € los, aber wie gesagt, es ist wirklich was für absolute Wasserkühlungsenthusiasten und für Leute, die wirklich was ganz Spezielles wollen, denn das ist ein Wandgehäuse, den packt man sich an die Wand und es ist ja wie ein Kunstobjekt, wie ein Gemälde. Und ein wertvolles Gemälde oder Kunstobjekt wird natürlich mit einer Glasscheibe geschützt. Die ist natürlich dabei, die ist natürlich enthalten. Die haben wir jetzt aber abgemacht, weil das mit der Kamera einfach zu unschönen Spiegelungen kommt. So Leute, dann kommen wir zum Schluss dieser Folge noch zu den News und starten wir mit einem neuen 8PAC-System, das wir bei uns im Shop haben. Das ist das 8PAC Asteroid MK2. Und nun, wer seine Systeme kennt, der weiß, das sind immer absolute High-End-Rechner. Hier ist es in diesem Fall auch so ein absolutes High-End-System mit Custom-Wasserkühlung in einem Custom-Gehäuse. Alle Infos dazu findet ihr natürlich auf der Produktseite als auch bei uns im Blog und die Links zu beiden haue ich euch unten in die Videobeschreibung. Team Sprout spielt aktuell auf dem Intel Extreme Masters in Katowice. Momentan befinden sie sich noch in der geschlossenen Gruppenphase und wir drücken den Jungs natürlich ganz stark die Daumen, dass sie sich für die Mainstage qualifizieren. Wir hoffen also, euch live spielen sehen zu können, Jungs. Alles Gute. Ja Leute, und zum Schluss nochmal ein kleiner Werbeblock sozusagen, denn mein lieber Kollege, der Boris und ich, wir streamen ja live jeden Donnerstag auf Twitch, also schaltet unbedingt rein. Hier gibt es mal einen kleinen Vorgeschmack für euch, damit ihr seht, was da so abgeht. Für heute bin ich raus. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Ciao. Der PC hat wirklich Gefallen gefunden und ist uns mehr oder weniger aus den Händen gerissen worden. Deswegen haben wir den leider schon gar nicht mehr zur Verfügung, um zeigen zu können. Und natürlich, wen haben wir wieder am Start? 1Baum TV. In welcher Vorlesung sitzt du jetzt schon wieder? In der Psychologie-Klausur sogar! Combat Evolved, der erste Halo-Teil kam 2003 raus. Ich muss ganz ehrlich sein, ich war nie Fan von Halo. Gut, wir beenden das Ganze jetzt ab sofort. Nein, war schön. Alles, was Grafikkarte angeht, was einen Kühler hatte, der kleiner als mein Zehennagel ist keine Grafikkarte. Früher waren Grafikkartenkühler kleiner als ein Zehennagel, heute sind sie größer als der Bizeps von The Rock. Also, das ist halt... ja, das ist